Also, ab geht's! Starterlaubnis erteilt. Captain, Aber klar doch. Soll ich auf Lichtgeschwindigkeit beschleunigen? Ja, mach das. Und du weißt, was durchgeht? Koordinaten programmiert. Zielstern liegt 50.000 Lichtjahre voraus. Achtung, wir durchbrechen jetzt grad die Lichtmauer. Über ihnen tauchen zwei Monden auf. Ein gelb-weissen und ein grünen. Und dann schweben sie durch den Weltraum. Hinter ihnen geht die Sonne auf und strahlt so hell, dass der Sternenhai das Licht muss filtern. Hyperraumsprung beendet. Zielstern ist 0,3 Lichtjahr voraus. Hä? Wir sind schon am Ziel. Es ist ja keine Sekunde gegangen. Exakt 1,3 Sekunden. Aber wie kann man 50.000 Lichtjahre in 1,3 Sekunden zurücklegen? Im Hyperraum steht die Zeit fast still. Unsere Antriebsmaschine hat ein Loch in den Weltraum gebohrt und wir sind hineingumpt. Das heißt Singularität. Es ist alles ganz einfach. Tja. Es kommt ein Funkspruch rein. Captain, es ist der Professor Nosy. Es erscheint ein Bild von einem alten Mann in der Kommandozentrale. Durchsichtig wie ein Geist schwebt das Bild durch die Luft. Der Professor Nosy hat einen langen, weissen Bart. Er zwinkert dem Spocky und der Vanessa zu. Der Tobias hockt mit offenem Mund da. Die zwei Nosys schauen sich lang an und dann sagen beide gleichzeitig: Ich glaube, ich komme eine Krise über. Ich bin du und du bist ich. Wir sehen uns in einem Spiegel aus Raum und Zeit. Ist das nicht unheimlich? Das kannst du laut sagen. Wir sind gekommen, um dich zu retten. Die Nessie hat uns geschickt. Ah, die Nessie, das alte Schlachtross. Sie macht sich immer Sorgen um mich. Sie hat wahrscheinlich das Gefühl, ich sei ein hilfloser alter Pappeli. Aber das ist nicht so. Ich will gar nicht gerettet werden. Nessie hat gesagt, es hätte einen Kurzschluss gegeben. Die Nessie meint, dass du und die anderen alten Haie nicht mehr zurück können. Stimmt das nicht? Ein Kurzschluss. So. Das ist schlimm. Sehr schlimm. Ja, und was machen wir jetzt? Willst du jetzt gerettet werden oder nicht? Sollen wir dich mitnehmen oder wie? Ich will nicht gerettet werden. Ich habe mir eine zweite Zeitmaschine gebastelt und kann her, wo ich will. Im Moment habe ich zwar gerade ein kleines Problem. Zum Glück sind ihr mit einem Sternenhai gekommen. Von den anderen weiss ich nicht. Ich habe gemeint, die seien längstens wieder zurückgereist. Schlimm, schlimm.